was wirklich geschah, als Kolumbus 1492 an Land ging. Schlafeinleitung: leg dich bequem hin. Zieh die Decke ein wenig höher, so dass sie sanft über deine Schultern fällt, und lass deinen Kopf schwer in das Kissen sinken. Spür, wie dein Körper mit jedem Atemzug ein kleines Stück tiefer in die Matratze gleitet, wie die Anspannung aus deinen Muskeln weicht, langsam, ganz von allein. Du musst nichts tun, nichts festhalten, nur zuhören. Stell dir vor, du liegst auf dem Deck eines alten Segelschiffs. Über dir wölbt sich ein Himmel, so weit und so klar, wie du ihn noch nie gesehen hast. Tausende Sterne funkeln über dir, und das sanfte Wiegen des Schiffes trägt dich auf den Wellen des Atlantiks. Du hörst das leise Knarren der Holzplanken, das gedämpfte Flattern der Segel im Wind, das gleichmäßige Rauschen des Wassers an der Bordwand. Die Luft riecht nach Salz und nach Weite, nach einem Versprechen, das hinter dem Horizont liegt. Es ist das Jahr 1492. Und irgendwo in der Dunkelheit vor dir liegt eine Welt, von der Europa noch nichts ahnt. Eine Welt mit üppigen Wäldern, mit Menschen, die seit Tausenden von Jahren ihre eigenen Geschichten leben, ihre eigenen Lieder singen, ihre eigenen Götter verehren. Was wirklich geschah, als diese zwei Welten aufeinander trafen, ist eine Geschichte, die weit komplizierter ist, als man sie dir in der Schule erzählt hat. Spür, wie die kühle Nachtluft über dein Gesicht streicht, gerade kühl genug, um angenehm zu sein. Die Sterne über dir spiegeln sich im dunklen Wasser. 1000 winzige Lichter, die auf den Wellen tanzen. Irgendwo in der Ferne ruft ein Vogel, ein einzelner, klarer Ton, der über dem Rauschen des Meeres schwebt und langsam in der Stille verklingt. Alles ist ruhig, alles ist friedlich. Du bist sicher. Schließ die Augen, atme tief ein und langsam wieder aus. Und lass mich dir diese Geschichte erzählen, während die Sterne über uns leuchten und das Meer uns sanft in den Schlaf wiegt. Teil 1: Spanien 1492. Das Jahr, das alles veränderte. Um zu verstehen, was am 12. Oktober 1492 wirklich geschah, müssen wir zuerst verstehen, was in Spanien passierte. Denn das Jahr 1492 war kein gewöhnliches Jahr. Es war ein Jahr, in dem sich die Geschichte Europas und bald darauf die Geschichte der gesamten Welt an einem einzigen Punkt verdichtete. Beginnen wir am 2. Januar 1492. An diesem Tag ritt Mohammed XII., der letzte Emir von Granada, aus seiner Palastfestung der Alhambra und übergab die Schlüssel der Stadt an König Ferdinand II. Von Aragonien und Königin Isabella I. von Kastilien. Es war das Ende eines Krieges, der 10 Jahre gedauert hatte, und zugleich das Ende eines Kampfes, der sich über fast 800 Jahre erstreckt hatte. Die Reconquista, die Rückeroberung der iberischen Halbinsel von den Mauren, den muslimischen Herrschern, die seit dem frühen 8. Jahrhundert weite Teile Spaniens kontrolliert hatten. Die Reconquista hatte im Jahr 718 oder 722 begonnen, mit der Schlacht von Covadonga, einem kleinen, fast unbedeutenden Gefecht in den Bergen Asturiens, bei dem eine Handvoll christlicher Krieger einer maurischen Patrouille standhielt. Aus diesem winzigen Funken wurde über die Jahrhunderte ein Flächenbrand. Langsam, Generation für Generation, drängten die christlichen Königreiche des Nordens die muslimischen Herrscher zurück. Es war kein kontinuierlicher Vormarsch, sondern ein jahrhundertelanger Wechsel aus Krieg und Frieden, aus Koexistenz und Konfrontation. In Al-Andalus, wie die Muslime ihr iberisches Herrschaftsgebiet nannten, hatte es Zeiten gegeben, in denen Christen, Muslime und Juden erstaunlich friedlich zusammenlebten,
in denen Wissenschaft und Kunst blühten und die Bibliotheken von Cordoba mehr Bücher enthielten als alle anderen Bibliotheken Europas zusammen. Doch mit dem Fall von Granada war diese Welt nun endgültig zu Ende. Die Alhambra, dieses Meisterwerk islamischer Architektur mit seinen filigranen Stuckarbeiten, seinen stillen Innenhöfen und seinen plätschernden Brunnen, ging an die christlichen Könige über. Man sagt, Mohammed XII. Habe sich auf einem Bergrücken oberhalb der Stadt ein letztes Mal umgewandt und geweint, als er den Palast seiner Vorfahren in den Händen der Christen sah. Seine Mutter soll zu ihm gesagt haben: »Weine nicht wie eine Frau über das, was du als Mann nicht verteidigen konntest.« Ob diese Geschichte wahr ist, wissen wir nicht. Aber sie fängt die Tragik dieses Moments ein. Es war ein Moment des Triumphes, der in ganz Europa gefeiert wurde. Spanien war nun ein vereintes, christliches Königreich und Ferdinand und Isabella, die man die katholischen Könige nannte, standen auf dem Höhepunkt ihrer Macht. Doch dieser Triumph brachte auch Dunkelheit mit sich. Am 31. März desselben Jahres unterzeichneten die Monarchen das Alhambra-Dekret, das die Vertreibung aller Juden aus Spanien anordnete, die sich nicht zum Christentum bekehren wollten. Schätzungsweise 40.000 bis 200.000 Menschen, deren Familien teilweise seit über 1000 Jahren auf der Iberischen Halbinsel gelebt hatten, mussten innerhalb weniger Monate ihre Heimat verlassen. Sie durften weder Gold noch Silber mitnehmen. Es war eine der großen Tragödien der europäischen Geschichte. Und sie geschah im selben Jahr, in dem ein genuesischer Seemann die Erlaubnis erhielt, in den unbekannten Westen zu segeln. Dieser Seemann hieß Cristoforo Colombo, in der Geschichte besser bekannt als Christoph Kolumbus. Er wurde 1451 in Genua geboren, einer geschäftigen Hafenstadt an der Küste Liguriens, und hatte das Meer von Kindesbeinen an gekannt. Sein Vater war Weber, kein Seemann, aber Genua lebte vom Handel, und die Schiffe im Hafen waren für den jungen Cristoforo die Tore zur Welt. Schon als 10-Jähriger soll er auf Schiffen gearbeitet haben, zunächst auf kurzen Fahrten entlang der ligurischen Küste, dann auf längeren Handelsrouten durch das Mittelmeer. Im Laufe der Jahre entwickelte er sich zu einem erfahrenen Navigator. Er segelte nach England und Irland, vielleicht sogar bis nach Island, wo er möglicherweise von den alten nordischen Sagas hörte, die von einem Land weit im Westen erzählten. 1476 überlebte er einen Schiffbruch vor der portugiesischen Küste, als genuesische Handelsschiffe von einer französisch-portugiesischen Flotte angegriffen wurden. Er schwamm ans Ufer und ließ sich in Lissabon nieder, dem damaligen Zentrum der europäischen Seefahrt. Dort heiratete er 1478 Dona Filipa, Moniz Perestrelo, die Tochter eines portugiesischen Gouverneurs, und erhielt Zugang zu den Seekarten und Logbüchern ihres verstorbenen Vaters. Kolumbus studierte unersättlich Geographie, Astronomie, Theologie und Geschichte. Er las die Berichte von Marco Polo über die Reichtümer Asiens, die Schriften des antiken Geographen Ptolemäus und die Berechnungen des Florentiners Paolo dal Pozzo Toscanelli, der eine Westkarte des Atlantiks entworfen hatte. Doch Kolumbus hatte eine Idee, die seine Zeitgenossen für wahnwitzig hielten. Er war überzeugt, dass man Asien, das sagenumwobene Land der Gewürze und des Goldes, erreichen konnte, indem man einfach nach Westen segelte. Das war an sich keine völlig neue Überlegung. Die meisten gebildeten Europäer wussten, dass die Erde eine Kugel war. Das Problem lag in den Zahlen. Kolumbus hatte die Berechnungen des Geographen Marinus von Tyrus übernommen und glaubte, der Umfang der Erde sei wesentlich kleiner, als er tatsächlich ist. Nach seinen Berechnungen lag Japan, das Marco Polo als das goldreiche Chipangu beschrieben hatte, nur etwa 3.900 Kilometer westlich von den Kanarischen Inseln. In Wirklichkeit beträgt die Entfernung mehr als 19.000 Kilometer. Und ein ganzer Doppelkontinent liegt dazwischen, von dem niemand in Europa etwas ahnte. Jahrelang versuchte
Kolumbus Unterstützung für sein Vorhaben zu finden. 1485 wandte er sich an den portugiesischen König Johann II., der eine Kommission von Experten einsetzte, die sein Projekt ablehnten. Die Portugiesen waren selbst hervorragende Seefahrer. Sie hatten bereits die afrikanische Küste erkundet und wussten, dass die Entfernungen, die Kolumbus nannte, viel zu gering angesetzt waren. Auch in Genua und Venedig fand er kein Gehör. England und Frankreich lehnten ab. Schließlich wandte sich Kolumbus an den spanischen Hof. Auch Ferdinand und Isabella waren zunächst skeptisch. Ihre Berater bestätigten, was die portugiesischen Experten gesagt hatten. Die Entfernungsberechnungen waren falsch. Doch Kolumbus war ein Mann von bemerkenswerter Beharrlichkeit. 7 Jahre lang warb er am spanischen Hof, fand einflussreiche Unterstützer und ließ sich von keiner Absage entmutigen. Der Durchbruch kam im Januar 1492, unmittelbar nach dem Fall von Granada. Die Reconquista war abgeschlossen und die spanische Krone war bereit, neue Abenteuer zu finanzieren. Kolumbus hatte bereits den Hof verlassen und war auf dem Weg nach Frankreich, als ein königlicher Bote ihn einholte. Louis de Santangel, ein einflussreicher Finanzbeamter am Hof, hatte Isabella überzeugt, das Risiko einzugehen. Sein Argument war einfach: Wenn Kolumbus recht hatte, würde Spanien unermesslichen Reichtum erlangen. Wenn er scheiterte, wäre der Verlust überschaubar. Im April 1492 unterzeichneten die Monarchen die Kapitulationen von Santa Fe. Es war ein bemerkenswerter Vertrag. Kolumbus erhielt den Titel Admiral des Ozeanischen Meeres, wurde zum Vizekönig und Gouverneur aller Länder ernannt, die er entdecken würde, und ihm wurde ein Zehntel aller Einnahmen aus den neuen Gebieten zugesichert. Es waren außergewöhnlich großzügige Bedingungen, aber, wie sein Sohn später schrieb, rechneten die Monarchen nicht wirklich damit, ihn wiederzusehen. Die 3 Schiffe wurden in der kleinen Hafenstadt Palos de la Frontera ausgerüstet, einer staubigen Küstenstadt an der Mündung des Rio Tinto in Andalusien. Es war kein Zufall, dass Palos als Ausgangspunkt gewählt wurde. Die Stadt schuldete der Krone einen Dienst und Ferdinand und Isabella lösten diese Schuld ein, indem sie die Bürger von Palos verpflichteten, 2 Schiffe für die Expedition zu stellen. Das größte der 3 Schiffe war die Santa Maria, eine sogenannte Nau oder Karacke, etwa 18 Meter lang und ungefähr 100 Tonnen schwer mit 3 Masten und einem einzelnen Deck. Sie war ein Handelsschiff, robust gebaut, aber schwerfällig und langsam, nicht wirklich für Entdeckungsfahrten konzipiert. Sie gehörte dem baskischen Seemann Juan de la Cosa und diente als Flaggschiff der Expedition. Kolumbus mochte die Santa Maria nicht besonders, er fand sie zu schwer und zu wenig wendig für die Erkundung unbekannter Küsten. Aber sie bot den meisten Platz für Vorräte. Die beiden kleineren Schiffe waren Karavellen, leichtere und schnellere Fahrzeuge, die sich hervorragend für die Küstennavigation eigneten. Die Pinta unter dem Kommando von Martin Alonso Pinzón und die Niña, die von seinem Bruder Vicente Yáñez Pinzón geführt wurde. Die Pinzón-Brüder waren erfahrene Seeleute aus Palos, die in den Gewässern vor der westafrikanischen Küste gesegelt waren und das Vertrauen der lokalen Seemänner genossen. Ohne ihre Unterstützung und ihr Ansehen unter den Fischern und Matrosen der Region hätte Kolumbus vermutlich keine Mannschaft zusammenbekommen. Denn die Reise galt als lebensgefährlich und die meisten Seeleute hielten sie für Wahnsinn. Insgesamt befanden sich etwa 90 Männer an Bord der 3 Schiffe, als sie am 3. August 1492 den Hafen von Palos verließen. Es war ein Freitag, früh am Morgen, eine halbe Stunde vor Sonnenaufgang. Die Segel wurden gehisst, die Anker gelichtet, und die Familien am Ufer winkten und weinten. Unter der Mannschaft waren nicht nur Matrosen, sondern auch ein Dolmetscher, der Arabisch und Hebräisch sprach, weil Kolumbus erwartete, in Asien auf muslimische Händler zu treffen. Ein Arzt, ein Notar, der die Besitzergreifung neuer Länder beurkunden sollte, und ein Zahlmeister. Manche waren Abenteurer, die das Versprechen von Gold gelockt hatte.
Andere waren verurteilte Straftäter, denen die Krone Amnestie angeboten hatte, wenn sie sich der Expedition anschlossen. Die meisten aber waren einfache Matrosen, Fischer und Handwerker, die ihre Familien zurückließen, um in das Unbekannte zu segeln. Sie konnten nicht wissen, dass diese Reise die Welt für immer verändern würde. Kolumbus hatte noch eine verborgene Motivation, die über Gold und Gewürze hinausging. Er war ein tief religiöser Mann, der glaubte, dass seine Reise Teil eines göttlichen Plans war. In seinen Schriften sprach er davon, genug Reichtum zu finden, um einen neuen Kreuzzug zu finanzieren und Jerusalem aus muslimischer Herrschaft zu befreien. Für Kolumbus war die Reise nach Westen nicht nur ein wirtschaftliches Unternehmen, sondern eine heilige Mission. Teil 2: Die Überfahrt. 35 Tage ins Unbekannte. Die erste Etappe der Reise führte südwärts zu den Kanarischen Inseln, die Spanien seit dem 15. Jahrhundert kontrollierte. Es war eine kluge navigatorische Entscheidung, vielleicht die klügste, die Kolumbus auf der gesamten Reise traf. Er wusste aus seinen Jahren in Portugal, aus Gesprächen mit portugiesischen Seefahrern und aus der Lektüre von Logbüchern, dass in der Breite der Azoren, weiter nördlich, Westwinde vorherrschten, die eine Überfahrt nach Westen fast unmöglich machten. Portugiesische Schiffe hatten es versucht und waren gescheitert. Auf der Höhe der Kanaren dagegen, etwa auf dem 28. Breitengrad, wehten die Nordostpassatwinde stetig und zuverlässig westwärts. Es war, als hätte die Natur selbst eine Straße über den Ozean gelegt, einen unsichtbaren Korridor aus Wind und Strömung, den Kolumbus als erster Europäer in seiner ganzen Länge befahren sollte. Auf La Gomera, einer der kleineren kanarischen Inseln mit steilen Klippen und dichten Lorbeerwäldern, machte die Flotte Halt, um Vorräte aufzunehmen und Reparaturen durchzuführen. Die Pinta hatte ein Problem mit ihrem Ruder, das gebrochen war und ersetzt werden musste. Die Niña erhielt neue Segel. Ihre dreieckigen Lateinersegel, die sich hervorragend für das Kreuzen gegen den Wind eigneten, wurden durch viereckige Rahsegel ersetzt, die bei den Passatwinden, die sie erwarteten, deutlich effizienter sein würden. Fast einen Monat verbrachten sie auf den Kanaren, kauften Wasser, Wein, Salzfleisch, Käse und Holz und warteten auf günstigen Wind, bevor sie am 6. September 1492 endgültig in See stachen und den offenen Atlantik vor sich hatten. Von diesem Moment an lag nichts als Wasser zwischen ihnen und dem Ende der bekannten Welt. Kein Seemann vor ihnen war so weit nach Westen gesegelt. Es gab keine Karten für das, was vor ihnen lag, keine Erfahrungsberichte, auf die sie sich stützen konnten. Nur den Wind, die Sterne und das Vertrauen auf ihren Admiral. Die ersten Tage der Überfahrt verliefen ruhig. Die Passatwinde trieben die Schiffe stetig nach Westen. Und die See war gnädig. Die Sonne ging jeden Morgen aus dem Meer auf. Und jeden Abend versank sie hinter dem leeren Horizont. Die Routine an Bord war eintönig. Wachschichten, Gebete, einfache Mahlzeiten aus Zwieback, Salzfleisch und Bohnen, die mit Wasser hinuntergespült wurden, das in den Fässern immer schalerer wurde. Die Männer schliefen nicht in Kabinen, denn die gab es nur für den Admiral und einige Offiziere. Die einfachen Matrosen legten sich auf dem Deck nieder, unter den Sternen, zwischen den Taurollen und der Ladung. Kolumbus führte ein Tagebuch, in dem er sorgfältig Kurs, Geschwindigkeit und zurückgelegte Entfernung notierte. Er benutzte dafür eine Methode, die man Koppelnavigation nennt. Er schätzte die Geschwindigkeit des Schiffes, indem er beobachtete, wie schnell Schaumblasen am Rumpf vorbeizogen und rechnete das auf die Entfernung hoch. Es war eine ungenaue Methode, aber die einzige, die ihm zur Verfügung stand. Und er führte 2 verschiedene Aufzeichnungen, eine für sich selbst mit den tatsächlichen Entfernungen und eine für die Mannschaft, in der er die zurückgelegte Strecke bewusst kleiner angab. Er wollte verhindern, dass die Männer in Panik gerieten, wenn sie merkten, wie weit sie sich bereits von der Heimat entfernt hatten. Am 13.
September beobachtete Kolumbus etwas Beunruhigendes. Die Nadel seines Kompasses zeigte nicht mehr genau nach Norden. Er hatte die magnetische Deklination entdeckt, ein Phänomen, das europäischen Seefahrern bis dahin kaum bekannt war. Kolumbus hielt diese Beobachtung geheim, um die Mannschaft nicht zu beunruhigen. Am 16. September erreichten die Schiffe die Sargassosee, ein Gebiet im zentralen Atlantik, in dem dichte Matten von Braunalgen auf der Wasseroberfläche treiben. Es ist ein eigenartiger Ort, diese Sargassosee. Das Wasser dort ist ungewöhnlich klar und still und die Algen erstrecken sich bis zum Horizont. Ein endloser grüner Teppich auf dem tiefblauen Meer. Für die Seeleute, die so etwas noch nie gesehen hatten, war es ein unheimlicher Anblick. Manche befürchteten, die Schiffe könnten sich in den Algen verfangen und für immer festsitzen. Andere erzählten sich Geschichten von Seeungeheuern, die in den Algenwäldern lauerten. Doch die Schiffe glitten durch und die Reise ging weiter. Kolumbus notierte die Algen nüchtern in seinem Tagebuch und deutete sie als Zeichen, dass Land in der Nähe sein müsse, obwohl die Sargassosee in Wirklichkeit mitten im Atlantik liegt, tausende Kilometer von jeder Küste entfernt. Tag um Tag verstrich und das Meer blieb leer. Keine Insel, kein Felsvorsprung, kein Zeichen von Küste, nur der endlose Horizont, der sich in alle Richtungen erstreckte. Eine perfekte Linie, die Himmel und Wasser trennte. Die Männer begannen unruhig zu werden. Sie waren einfache Seeleute aus den Küstenstädten Andalusiens, keine Entdecker. Viele von ihnen hatten Frauen und Kinder in Palos, Moguer und Huelva zurückgelassen. Sie vermissten ihre Familien, fürchteten das Unbekannte und mit jedem Tag, der verging, wuchs ihre Angst. Was, wenn der Admiral sich irrte? Was, wenn es kein Land im Westen gab? Was, wenn die Erde doch keine Kugel war? Oder schlimmer noch, wenn sie am Rand der Welt angelangt waren und in den Abgrund stürzten? Die meisten gebildeten Menschen wussten, dass die Erde rund war. Aber die einfachen Matrosen teilten diese Bildung nicht unbedingt. Und selbst wenn sie es wussten, noch nie war jemand so weit nach Westen gesegelt. Es gab keine Karte, der man folgen konnte, kein Leuchtfeuer, das den Weg wies, nur das Vertrauen auf einen Mann, den manche für einen Visionär und andere für einen Narren hielten. Kolumbus versuchte, die Moral hochzuhalten. Er wies auf Zeichen hin, die er als Beweis für die Nähe von Land deutete, Vögel, die über die Schiffe flogen, Zweige und Grashalme, die auf dem Wasser trieben, sogar Krabben, die sich an Algenbüscheln klammerten. Doch die Zeichen führten zu nichts und die Spannung an Bord stieg. Am 7. Oktober beobachtete die Mannschaft riesige Schwärme von Vögeln, die nach Südwesten flogen. Es waren wahrscheinlich Goldregenpfeifer und Eskimo-Brachvögel auf ihrem Herbstzug. Kolumbus traf eine folgenreiche Entscheidung. Er änderte den Kurs und folgte den Vögeln. Es war eine Entscheidung, die auf Intuition beruhte, aber sie sollte sich als entscheidend erweisen. Ohne diesen Kurswechsel hätte die Flotte möglicherweise die Bahamas verfehlt und wäre stattdessen an der Küste Floridas gelandet. Am 10. Oktober erreichte die Unzufriedenheit der Mannschaft ihren Höhepunkt. Die Männer hatten seit 29 Tagen kein Land gesehen. Einige forderten offen die Umkehr. Es war der Moment, der in manchen Geschichtsbüchern als Meuterei beschrieben wird, obwohl es wohl eher ein heftiger Streit war. Kolumbus beschwichtigte die Männer. Er erinnerte sie an die Reichtümer, die sie erwarteten, und versprach, dass sie umkehren würden, wenn sie innerhalb weniger Tage kein Land finden sollten. Am nächsten Tag, dem 11. Oktober, mehrten sich die Zeichen. Die Mannschaft der Pinta zog einen geschnitzten Stock aus dem Wasser, dann ein Stück Rohr und eine Holzplanke. An Bord der Niña fanden sie einen Ast mit roten Beeren. Die Stimmung schlug um. Die Männer spürten, dass etwas Großes bevorstand. In der Nacht des 11. Oktober standen viele Seeleute an Deck und spähten in die Dunkelheit.
Um 10 Uhr abends glaubte Kolumbus in der Ferne ein Licht zu sehen, schwach und flackernd, wie eine kleine Wachskerze, die sich hob und senkte. Er rief einige seiner Offiziere herbei. Manche sahen das Licht, andere nicht. Was es war, wissen wir bis heute nicht. Vielleicht ein Feuer an einem fernen Strand, vielleicht ein Lichtphänomen über dem Meer, vielleicht Einbildung. Dann um 2 Uhr morgens am 12. Oktober 1492 rief ein Matrose namens Rodrigo de Triana vom Mastkorb der Pinta die Worte, auf die sie alle gewartet hatten. Land, Land voraus. Eine flache, im Mondlicht schimmernde Küstenlinie zeichnete sich am Horizont ab. Die Kanone der Pinta donnerte als Signal. Und auf allen 3 Schiffen brach Jubel aus. Männer, die vor Stunden noch an der Umkehr gearbeitet hatten, umarmten sich und weinten vor Erleichterung. Die Flotte holte die Segel ein und trieb die restlichen Stunden der Nacht auf dem ruhigen Wasser, um nicht im Dunkeln auf Riffe aufzulaufen. Niemand schlief. Die Männer standen an der Reling und starrten in die Dunkelheit, wo sie den dunklen Umriss des Landes erahnen konnten. Manche beteten, andere lachten nervös. Wieder andere standen einfach still da und versuchten zu begreifen, was gerade geschah. Sie waren am Ende der bekannten Welt angekommen und dahinter lag nicht der Abgrund, sondern Land. Bei Tagesanbruch, als das erste Licht den Himmel im Osten rosa und golden färbte, sahen sie die Insel deutlich vor sich. Ein flaches, grünes Eiland, umgeben von einem Riff, das sich wie ein schützender Arm um die Küste legte. Weißer Sand glänzte im Morgenlicht, und dahinter erhoben sich dichte Wälder aus Palmen und tropischen Bäumen, deren Grün so intensiv war, dass es fast unwirklich schien. Wasservögel kreisten über dem Riff, und das türkisfarbene Wasser der Lagune war so klar, dass man den Sandboden darunter sehen konnte. Für die Männer, die seit 5 Wochen nichts als das Grau des offenen Atlantiks gesehen hatten, muss es wie ein Paradies ausgesehen haben. Es war eine der Inseln der Bahamas-Gruppe. Die einheimischen Bewohner nannten sie Guanahani, was so viel bedeutet wie Land der kleinen oberen Gewässer. Kolumbus würde sie San Salvador taufen, den heiligen Erlöser. Am Morgen ruderten Kolumbus und etwa 90 Männer in bewaffneten Booten an Land. Kolumbus trug die königliche Standarte Spaniens, und die Kapitäne der Pinta und der Niña führten jeweils ein Banner des Grünen Kreuzes, das die Initialen von Ferdinand und Isabella zeigte. Als sie den Sand betraten, fiel Kolumbus auf die Knie, küsste den Boden, sprach ein Gebet und erklärte das Land feierlich zum Besitz der spanischen Krone. Und dann, in diesem Moment, in dem 2 Welten aufeinandertrafen, die seit dem Ende der letzten Eiszeit vor mehr als 12.000 Jahren getrennt gewesen waren, geschah etwas, das Kolumbus in seinem Tagebuch mit bemerkenswerter Detailgenauigkeit beschrieb. Nackte Menschen kamen aus dem Wald und traten an den Strand. Teil 3: Die Taino, eine Welt vor Kolumbus. Die Menschen, die an jenem Oktobermorgen am Strand von Guanahani standen und die seltsamen Schiffe mit den weißen Segeln betrachteten, waren die Lucaya, ein Zweig des großen Taino-Volkes. Um zu verstehen, was diese Begegnung wirklich bedeutete, müssen wir uns zunächst vergegenwärtigen, wer die Taino waren. Denn sie waren keine primitiven Wilden, wie europäische Geschichtsschreibung sie jahrhundertelang dargestellt hat. Sie waren eine hochentwickelte Zivilisation mit einer eigenen reichen Kultur. Die Taino waren die zahlreichste indigene Bevölkerungsgruppe der Karibik. Zum Zeitpunkt der Ankunft der Europäer bewohnten sie die großen Antillen, das heißt die Inseln Kuba, Jamaika, Hispaniola und Puerto Rico, sowie die Bahamas und Teile der kleinen Antillen. Ihre Vorfahren stammten aus dem Orinoco-Becken in Südamerika und waren über Jahrhunderte hinweg in mehreren Migrationswellen nach Norden gewandert, wobei sie die Inselkette der kleinen Antillen wie Trittsteine benutzten.
Schätzungen über die Gesamtbevölkerung der Taino bei der Ankunft der Europäer gehen weit auseinander. Manche Forscher sprechen von 200.000 auf Hispaniola allein, andere von bis zu 3 Millionen. In jedem Fall waren ihre Siedlungen dicht bevölkert, gut organisiert und weit verbreitet. Die Taino waren geschickte Landwirte. Ihre wichtigste Kulturpflanze war die Yucca, auch bekannt als Maniok, aus der sie ein haltbares Brot namens Casabe herstellten. Der Prozess war bemerkenswert, denn Yucca enthält in ihrem rohen Zustand Blausäure. Und die Taino hatten über Generationen Methoden entwickelt, dieses Gift zu extrahieren, bevor sie die Wurzel zu Mehl verarbeiteten. Daneben bauten sie Süßkartoffeln, Mais, Bohnen, Kürbis, Erdnüsse, Paprika und Ananas an. Sie kultivierten Tabak, der bei religiösen Zeremonien eine zentrale Rolle spielte, und Baumwolle, aus der sie Textilien und Hängematten webten. Das Wort Hängematte stammt übrigens aus der Sprache der Taino, ebenso wie die Worte Hurrikan, Canoe, Tabak und Barbecue. Ihre Dörfer, die bis zu 3000 Einwohner umfassen konnten, bestanden aus runden Häusern, den sogenannten Bohíos, die aus Holzstämmen und Palmblättern gebaut waren. Das Haus des Kaziken, das Caney, war rechteckig und größer als die anderen, ein sichtbares Zeichen seiner Autorität. Die Häuser waren erstaunlich widerstandsfähig gegen die tropischen Stürme der Karibik, und ihre Bauweise zeugte von einem tiefen Verständnis der lokalen Materialien und Wetterbedingungen. Im Zentrum jedes Dorfes befand sich ein freier Platz, der Beite, auf dem zeremonielle Tänze, die sogenannten Aretos, abgehalten wurden. Bei diesen Festen erzählten die Taino ihre Geschichte in Form von Liedern, Tänzen und Geschichten, die von Generation zu Generation weitergegeben wurden. Es war ihre Form der Geschichtsschreibung, denn eine schriftliche Sprache besaßen sie nicht. Auf dem Batey wurde auch ein Ballspiel gespielt, das dem heutigen Fußball entfernt ähnelte, bei dem ein schwerer Gummiball nur mit den Hüften, Schultern und Knien bewegt werden durfte. Der Ball wurde aus dem Latex des Gummibaumes hergestellt, ein Material, das die Europäer zum ersten Mal sahen und das sie zutiefst faszinierte. In Europa war Gummi völlig unbekannt und die Spanier staunten über die Elastizität und die Sprungkraft dieses seltsamen Stoffes. Die Taino waren auch hervorragende Handwerker. Sie schufen kunstvoll geschnitzte Holzfiguren, polierte Steinamulette, filigrane Muschelornamente und wunderschön bemalte Keramikgefäße. Ihre zeremonielle Kunst war von einer Ausdruckskraft, die europäische Beobachter beeindruckte, obwohl sie die religiöse Bedeutung dieser Objekte nicht verstanden. Besonders bemerkenswert waren die Dujos, zeremonielle Holzhocker, auf denen die Kaziken bei religiösen Ritualen saßen. Die wenigen erhaltenen Exemplare gehören heute zu den kostbarsten Objekten in den Sammlungen großer Museen. Die Gesellschaft der Taino war hierarchisch gegliedert. An der Spitze stand der Cacique, der Häuptling, dessen Position oft matrilinear vererbt wurde, das heißt über die mütterliche Linie. Darunter gab es eine Adelsschicht, die Nitainos, einfache Bürger und Diener. Die Kaziken von Hispaniola herrschten über 5 große Häuptlingstümer, die die gesamte Insel umfassten. Es war ein komplexes politisches System mit Tributpflichten, Bündnissen und gelegentlichen Konflikten. Ihre Religion war vielschichtig und tief in ihr tägliches Leben eingebettet. Sie verehrten eine Vielzahl von Geistern und Gottheiten, die sie Tsemis nannten und die in kunstvoll geschnitzten Figuren aus Holz, Stein, Muschel und Knochen dargestellt wurden. Die wichtigsten Gottheiten waren Yucahu, der Gott der Yucca und des Meeres, und Atabe, die Göttin des Süßwassers und der Fruchtbarkeit. Die Taino glaubten, dass ihre Vorfahren aus Höhlen in einem heiligen Berg auf Hispaniola hervorgegangen waren, und Höhlen spielten eine zentrale Rolle in ihrer Mythologie. In den Kalksteinhöhlen der Karibik hinterließen sie Felszeichnungen und Malereien, die bis heute erhalten sind.
Besonders bemerkenswert war das Cohoba-Ritual, bei dem die Schamanen der Taíno, die sogenannten Behikes, ein halluzinogenes Pulver aus den Samen des Anadenanthera-Baumes schnupften, um mit der Geisterwelt in Kontakt zu treten. Das Ritual begann mit einer Phase der körperlichen Reinigung. Die Behiks fasteten tagelang, bis ihre Rippen sichtbar hervortraten, und reinigten ihren Körper mit Brechstäbchen aus kunstvoll geschnitztem Knochen. Dann setzten sie sich auf ihre zeremoniellen Duhos und inhalierten das Cohoba-Pulver durch lange Röhren aus Knochen oder Holz. Die Halluzinationen, die folgten, wurden als Botschaften der Tsemis gedeutet, als Prophezeiungen, Heilungsanweisungen oder Warnungen. Die Behiks waren nicht nur religiöse Führer, sondern auch Heiler. Sie verfügten über ein umfangreiches Wissen über die Heilpflanzen der karibischen Wälder und behandelten Krankheiten mit einer Mischung aus pflanzlicher Medizin und spiritueller Zeremonie. Ramon Panay, ein Hieronymitenbruder, den Kolumbus selbst beauftragt hatte, die Bräuche der Taíno aufzuzeichnen, hinterließ die detaillierteste europäische Beschreibung dieser Zeremonien und des gesamten religiösen Lebens der Taíno. Sein Bericht, geschrieben um 1498, ist eine der wenigen Primärquellen über das Leben der Taíno vor dem Zusammenbruch ihrer Kultur, und er zeichnet das Bild einer Gesellschaft, die weit komplexer und reicher war, als die meisten Europäer sich vorstellen konnten. Die Taíno waren auch hervorragende Seefahrer und Fischer. Sie bauten Kanus aus einem einzigen, ausgehöhlten Baumstamm, die groß genug waren, um 100 oder sogar mehr Paddler zu tragen. Mit diesen imposanten Wasserfahrzeugen navigierten sie zwischen den karibischen Inseln, folgten den Strömungen und den Sternen und unterhielten Handelsnetze, die sich über Hunderte von Kilometern erstreckten. Sie fischten mit Netzen aus Baumwolle, mit Harpunen und mit einer genialen Methode, bei der sie kleine Remora-Fische, sogenannte Schiffshalter, an einer Leine befestigten und ins Wasser ließen. Die Remoras hefteten sich mit ihrem Saugnapf an größere Fische oder Meeresschildkröten, und die Fischer zogen dann beide an die Oberfläche. Die Europäer hatten nie etwas derartiges gesehen und waren zutiefst beeindruckt von dieser Erfindung. Auch die Feinde der Taíno verdienen Erwähnung. Die Kariben, ein kriegerisches Volk aus Südamerika, das die kleinen Antillen beherrschte, unternahmen regelmäßig Überfälle auf die Taíno-Siedlungen, bei denen sie vor allem Frauen entführten. Die Taíno lebten in ständiger Spannung mit diesen Nachbarn, und die Narben, die Kolumbus an den Körpern einiger Taíno bemerkte, stammten vermutlich von Kämpfen mit den Kariben. Kolumbus erfuhr von den Taíno über diese feindlichen Nachbarn und übernahm ihren Namen für diese kriegerischen Menschen, woraus das spanische Wort Kannibal entstand, das im Deutschen zu Kannibale wurde. Obwohl der Kannibalismus der Kariben in der modernen Forschung umstritten ist und möglicherweise von den Spaniern übertrieben wurde, um die Versklavung der Kariben zu rechtfertigen. Und nun standen diese Menschen am Strand von Guanahani und beobachteten, wie bärtige Männer in glänzenden Rüstungen und seltsamen Kleidern an Land wateten. Was dachten sie? Kolumbus schrieb in sein Tagebuch, dass einige der Einheimischen glaubten, die Fremden seien vom Himmel gekommen. Ein alter Mann kam zu ihnen und rief den anderen zu, sie sollten den Himmelsmenschen Essen und Trinken bringen. Es ist unmöglich zu wissen, ob dieses Detail stimmt oder ob Kolumbus es so interpretierte, wie es ihm am besten passte. Was wir wissen ist, dass die Begegnung zunächst friedlich verlief. Kolumbus notierte, dass die Taíno nackt waren und keine Waffen trugen. Er beschrieb sie als gut gebaut, mit angenehmen Gesichtszügen und freundlichem Wesen. Sie brachten den Spaniern Geschenke: Papageien, Baumwollfäden, Speere und kleine Goldornamente, die sie in der Nase trugen. Im Gegenzug erhielten sie von Kolumbus rote Kappen, Glasperlen und andere Kleinigkeiten. Die Taíno waren begeistert. Kolumbus schrieb, es sei ein Wunder gewesen zu sehen, wie schnell sie Freundschaft schlossen. Doch mitten in dieser Beschreibung der Freundlichkeit und des Friedens schrieb Kolumbus etwas anderes, etwas, das die wahre Natur seiner Mission enthüllte.
In seinem Tagebucheintrag vom 12. Oktober 1492 heißt es sinngemäß: Sie haben kein Eisen. Ihre Waffen sind nur Stöcke. Sie sollten gute und geschickte Diener abgeben, denn ich habe beobachtet, dass sie alles schnell nachsprechen, was man ihnen sagt. Ich glaube, dass sie leicht zu Christen gemacht werden könnten, denn sie scheinen keine Religion zu haben. Bei meiner Abreise werde ich 6 von ihnen für ihre Hoheiten mitnehmen, damit sie unsere Sprache lernen. Schon am ersten Tag, am allerersten Tag der Begegnung, dachte Kolumbus nicht an Freundschaft, sondern an Unterwerfung, nicht an Austausch, sondern an Ausbeutung. Die Goldornamente in den Nasen der Taíno hatten seine Aufmerksamkeit erregt, und von diesem Moment an war sein einziges Ziel, die Quelle dieses Goldes zu finden. Er nahm einige Taíno gefangen und bestand darauf, dass sie ihn dorthin führten. In den folgenden Tagen segelte Kolumbus von Insel zu Insel. Er besuchte mehrere Bahamas-Inseln, die er Santa Maria de la Concepción, Fernandina und Isabela taufte, nach der heiligen Jungfrau und den spanischen Monarchen. Er notierte sorgfältig die Vegetation, die Wasserquellen und die Möglichkeiten für Häfen. Die Inseln waren grün und fruchtbar, mit Bäumen, deren Laub so frisch war wie in Kastilien im April, und mit Bächen, deren klares Wasser durch dichte Wälder floss. Kolumbus war überwältigt von der Schönheit der Natur. Fische in Farben, die er nie zuvor gesehen hatte, blau und gelb und rot, Papageien, die in den Bäumen kreischten, und eine Stille, die nur vom Rauschen des Meeres und dem Gesang der Vögel durchbrochen wurde. Die einheimischen Taíno empfingen ihn überall mit der gleichen Gastfreundschaft. Sie kamen in ihren Kanus zu den Schiffen geschwommen, brachten Geschenke aus Baumwolle, Fäden, Speere und Früchte und tauschten bereitwillig alles, was sie besaßen, gegen Glasperlen und Glöckchen. Kolumbus verbot den Handel mit wertlosen Gegenständen, weil er erkannte, dass die Taíno den Wert der europäischen Waren nicht einschätzen konnten. In einem Moment notierte er, dass er gesehen habe, wie 16 Knäuel Baumwollfaden, die über 25 Pfund wogen, für 3 portugiesische Kleinstmünzen getauscht wurden. Doch seine Sorge galt nicht dem Wohlergehen der Taíno. Er wollte den Handel kontrollieren, um den maximalen Gewinn für die Krone zu sichern. Kolumbus wiederum bemerkte bei jedem Halt die Abwesenheit von Waffen und die Leichtigkeit, mit der man diese Menschen unterwerfen könnte. In seinem Tagebuch schrieb er, 50 bewaffnete Männer genügten, um sie alle zu beherrschen. Es ist dieser Widerspruch, der die Geschichte des 12. Oktober 1492 so schmerzhaft macht. Auf der einen Seite eine Kultur der Großzügigkeit und des Vertrauens, auf der anderen ein Mann, der in eben dieser Großzügigkeit nur Schwäche sah. Teil 4, der Anfang vom Ende. Hispaniola, die Santa Maria und das Erbe. Am 28. Oktober 1492 erreichte Kolumbus die Nordküste einer großen Insel, die er für Japan hielt. Es war Kuba. Er verbrachte einige Wochen damit, die Küste zu erkunden, und überzeugte sich schließlich davon, dass er das Festland Asiens erreicht hatte, obwohl er weder die großen Städte noch die Reichtümer fand, die Marco Polo beschrieben hatte. In der Nacht des 21. November geschah etwas Unerwartetes. Martin Alonso Pinzón, der Kapitän der Pinta und der wohl erfahrenste Seemann der Expedition, segelte eigenmächtig davon, angeblich auf der Suche nach einer goldreichen Insel, von der die Einheimischen erzählt hatten. Es war ein Akt der Insubordination, der Kolumbus tief kränkte und das Vertrauen zwischen den beiden Männern für immer zerstörte. Mit den verbliebenen 2 Schiffen segelte Kolumbus weiter nach Osten und erreichte am 5. Dezember die Insel, die die Taíno Haiti nannten und die Kolumbus La Isla Española taufte, die spanische Insel, heute bekannt als Hispaniola. Hier fand er endlich, wonach er gesucht hatte: Gold. Nicht in großen Mengen, aber genug, um seine Hoffnungen am Leben zu halten.
Der lokale Cacique Guacanagari empfing Kolumbus freundlich und schenkte ihm eine Maske aus gehämmertem Gold. Und dann kam die Weihnachtsnacht, die Nacht, die alles veränderte. Am Abend des 24. Dezember 1492 segelte die Santa Maria entlang der Nordküste von Hispaniola, in der Nähe des heutigen Kap Haitien. Das Meer war ruhig, so ruhig, dass Kolumbus es später mit einem Brunnen verglich. Kein Wind, keine Wellen, nur das leise Murmeln des Wassers am Rumpf. Die Luft war warm und weich, und der tropische Nachthimmel hing tief über den bewaldeten Hügeln. Die Mannschaft war erschöpft von 2 Tagen ohne Schlaf und einem Fest, das der Cacique Guacanagari für sie ausgerichtet hatte. Es war Weihnachten in der Karibik, und die Männer hatten gegessen und getrunken und gelacht, zum ersten Mal seit Wochen wirklich gelacht. Kolumbus zog sich in seine Kabine zurück, um zu schlafen. Der diensthabende Steuermann, ebenfalls todmüde, überließ das Ruder einem Schiffsjungen, einem Buben von vielleicht 14 oder 15 Jahren, obwohl Kolumbus genau das streng verboten hatte. Niemand wachte, niemand sah die Gefahr. Die Strömung, die leise und unsichtbar unter der glatten Oberfläche des Meeres floss, erfasste das steuerlose Schiff und trug es langsam, unaufhaltsam auf eine Sandbank zu. Der Junge am Ruder bemerkte es zu spät. Das Schiff berührte den Grund so sanft, dass es kaum zu spüren war. Aber die Holzplanken des alten Rumpfes begannen sich zu lösen, und Wasser drang ein. Um 2 Uhr morgens am Weihnachtstag erwachte Kolumbus vom Geräusch von Wasser und den Rufen des erschrockenen Jungen. Die Strömung hatte die Santa Maria auf eine Sandbank getrieben. Das Schiff saß fest. Kolumbus rannte an Deck und versuchte, das Schiff zu retten. Er befahl, einen Anker vom Heck auszuwerfen, aber einige Matrosen weigerten sich und flohen mit dem Beiboot zur Niña. Der Admiral befahl, die Masten zu kappen, um das Schiff leichter zu machen, doch es war zu spät. Die Planken hatten sich gelöst, Wasser drang ein und die Santa Maria war verloren. Bei Tagesanbruch schickte Cacique Guacanagari große Kanus, um bei der Bergung zu helfen. Taíno und Spanier arbeiteten Seite an Seite, um die Ladung und die Holzplanken des Schiffes an Land zu bringen. Es war ein bemerkenswerter Moment der Zusammenarbeit, der zeigt, wie anders diese Geschichte hätte verlaufen können. Doch Kolumbus sah in dem Schiffbruch die Hand Gottes. In seinem Tagebuch schrieb er, dass der Herr es so gefügt habe, damit er hier eine Festung errichten und eine Kolonie gründen könne. Aus den Trümmern der Santa Maria ließ er ein Fort bauen und nannte es La Navidad, Weihnachten, weil der Schiffbruch am Weihnachtstag geschehen war. Es war die erste europäische Siedlung in der neuen Welt. Da auf der kleinen Niña nicht genug Platz für alle Männer war, ließ Kolumbus 39 Seeleute zurück. Er gab ihnen Anweisungen, sie sollten die Einheimischen nicht belästigen, besonders nicht die Frauen. Sie sollten zusammenbleiben und nach Gold suchen. Und sie sollten auf seine Rückkehr warten. Am 4. Januar 1493 demonstrierte Kolumbus den Taíno die Macht europäischer Waffen, indem er eine Kanonenkugel durch den Rumpf des gestrandeten Schiffes schießen ließ. Die Taíno fielen vor Schreck zu Boden. Es war eine Warnung, die als Versicherungspolice für die zurückbleibenden Männer dienen sollte. Am 16. Januar stach Kolumbus mit der Niña in See, um nach Spanien zurückzukehren. Unterwegs traf er die Pinta wieder, die seit November eigenständig gesegelt war. Martin Alonso Pinzon behauptete, er habe die Insel Barbecke und beträchtliche Mengen Gold gefunden. Doch Kolumbus glaubte ihm nicht und verzieh ihm die Desertion nie. Die beiden Schiffe segelten gemeinsam nach Osten und Kolumbus wählte erneut eine brillante Route. Er segelte zunächst nach Norden, bis er die Westwinde erreichte, die ihn über den Atlantik zurück nach Europa tragen würden. Es war dasselbe Prinzip, das ihn auf der Hinreise die Passatwinde hatte nutzen lassen, nur umgekehrt.
Dieses Wissen über die atlantischen Windmuster war eine navigatorische Meisterleistung, die alle künftigen Atlantiküberquerungen prägen sollte. Die Rückreise war ein Albtraum. Im Februar peitschten schwere Winterstürme den Atlantik. Die kleine Niña, kaum 17 Meter lang, wurde von Wellen überrollt, die höher waren als ihre Masten. Der Wind heulte in den Wanten, das Schiff rollte und stampfte so heftig, dass die Männer sich kaum auf den Beinen halten konnten. Kolumbus befürchtete, dass sein Bericht über die Entdeckung verloren gehen könnte und schrieb eine kurze Zusammenfassung auf Pergament, wickelte sie in gewachstes Tuch, verschloss sie in einem Fass und warf es über Bord, in der Hoffnung, dass die Strömung es irgendwann an eine europäische Küste tragen würde. Es war ein Akt der Verzweiflung, aber auch ein Zeichen dafür, wie wichtig er seine Entdeckung für die Nachwelt erachtete. Das Fass wurde nie gefunden, doch sie überlebten und erreichten am 15. März 1493 den Hafen von Palos. Kolumbus kehrte mit einer kleinen Menge Gold zurück, mit exotischen Pflanzen und Tieren, mit Geschichten von paradiesischen Inseln und unermesslichen Reichtümern. Und er brachte zwischen 10 und 25 Gefangene Taíno mit sich, von denen nur 8 die Überfahrt überlebten. Kolumbus wurde als Held empfangen. Er schrieb einen Brief an Luis de Santangel, der in ganz Europa gedruckt und übersetzt wurde. 17 Ausgaben erschienen zwischen 1493 und 1497. Europa war elektrisiert. Die spanische Krone bereitete sofort eine zweite, viel größere Expedition vor. Als Kolumbus im November 1493 mit 17 Schiffen und etwa 1500 Männern nach Hispaniola zurückkehrte, fand er La Navidad niedergebrannt vor. Alle 39 Männer waren tot, getötet vom Kaziken Caonabo und seinen Kriegern. Was genau geschehen war, ist bis heute umstritten. Wahrscheinlich hatten die Spanier die Anweisungen ihres Admirals missachtet und sich an den Taíno-Frauen vergriffen, was den gewaltsamen Konflikt ausgelöst hatte. Die zweite Reise markierte den Beginn der systematischen Kolonisierung und eines der dunkelsten Kapitel der Menschheitsgeschichte. Kolumbus gründete neue Siedlungen, führte das Encomienda-System ein, bei dem indigene Menschen den spanischen Kolonisten als Zwangsarbeiter zugeteilt wurden, und begann mit dem Export von Sklaven nach Spanien. Das Encomienda-System war theoretisch als eine Art Schutzvereinbarung konzipiert. Die spanischen Encomenderos sollten die ihnen zugeteilten Indigenen im christlichen Glauben unterrichten und militärisch beschützen, und im Gegenzug durften sie deren Arbeitskraft nutzen. In der Praxis war es nichts anderes als Sklaverei unter anderem Namen. Die Taíno wurden gezwungen, in Goldminen zu arbeiten, unter Bedingungen, die selbst die abgehärteten Spanier als unmenschlich empfanden. Sie mussten schwere Lasten tragen, Felder bestellen, Häuser bauen, alles unter der ständigen Drohung von Gewalt. Kolumbus selbst, der einst von der Freundlichkeit der Taíno geschwärmt hatte, erwies sich als brutaler Verwalter. Er ließ Einheimische verstümmeln, die nicht genug Gold ablieferten, ließ Aufstände mit Hunden und berittenen Soldaten niederschlagen und sandte Schiffsladungen von Gefangenen als Sklaven nach Spanien. Selbst nach den Maßstäben seiner Zeit war sein Verhalten so extrem, dass die spanische Krone schließlich einschritt. Im Jahr 1500 wurde er in Ketten nach Spanien zurückgebracht, nachdem Beschwerden über seine Misswirtschaft und Grausamkeit den Hof erreicht hatten. Doch die verheerendste Waffe der Europäer waren nicht ihre Schwerter oder Kanonen. Es waren unsichtbare Feinde, Viren und Bakterien, gegen die die indigene Bevölkerung keinerlei Immunschutz besaß. Die Taíno hatten 12.000 Jahre lang isoliert von den Krankheiten der alten Welt gelebt. In dieser langen Isolation hatten sich ihre Immunsysteme an die Krankheitserreger ihrer eigenen Umwelt angepasst, aber sie hatten niemals Kontakt mit den tödlichen Pathogenen Eurasiens und Afrikas gehabt. Sie kannten weder Pocken noch Masern, weder Grippe noch Typhus, weder Pest noch Malaria.
Diese Krankheiten waren in der alten Welt über Jahrtausende hinweg entstanden, oft durch den engen Kontakt zwischen Menschen und Haustieren. Die Europäer und Afrikaner hatten über Generationen hinweg zumindest teilweise Immunität aufgebaut. Für die Taino waren diese Erreger völlig neu und absolut tödlich. Als diese Krankheiten nun über sie hereinbrachen, war die Wirkung verheerend. Bereits 1493 brach auf Hispaniola eine Epidemie aus, die wahrscheinlich von den Schweinen an Bord der spanischen Schiffe eingeschleppt worden war. Bartolomé de las Casas, der als junger Mann nach Hispaniola kam und zunächst selbst ein Encomienda besaß, beschrieb die Zustände später in erschütternden Worten. Er berichtete von Krankheit, Tod und Elend in unvorstellbarem Ausmaß. Die Bevölkerung von Hispaniola, die bei der Ankunft von Kolumbus möglicherweise mehrere hunderttausend Menschen umfasst hatte, war bereits um 1506 auf ein Drittel geschrumpft. Um 1520 lebten nur noch wenige tausend Taino auf der Insel. Um 1550 waren sie nahezu ausgelöscht. Las Casas, der 1502 als 18-Jähriger nach Hispaniola gekommen war und dessen Vater und Onkel bereits mit Kolumbus auf dessen zweiter Reise gesegelt waren, erlebte eine tiefgreifende Wandlung. Als junger Mann hatte er selbst eine Encomienda besessen und von der Arbeit der Taino profitiert. Doch 1514, an einem Pfingsttag, stieß er auf einen Bibelvers aus dem Buch Jesus Sirach, der lautete: „Das Brot der Armen ist das Leben der Bedürftigen. Wer es ihnen nimmt, ist ein Mörder.“ Diese Worte trafen ihn wie ein Blitz. Er sah in ihnen eine göttliche Verurteilung des gesamten Encomienda-Systems. Und von diesem Tag an widmete er sein Leben dem Kampf gegen die Ausbeutung der indigenen Völker. Er wurde Dominikanermönch, reiste unermüdlich zwischen der Neuen Welt und Spanien hin und her, verfasste seinen berühmten Bericht mit dem Titel »Kurz gefasster Bericht von der Verwüstung der westindischen Länder«, in dem er die Grausamkeiten der Konquistadoren in erschütternden Details beschrieb, und wurde zum ersten offiziellen Beschützer der Indianer ernannt. Sein Bericht wurde zu einem der meistgelesenen Bücher des 16. Jahrhunderts und löste in ganz Europa eine Debatte über die Rechte der indigenen Völker aus. Sein unermüdlicher Einsatz führte 1542 zu den neuen Gesetzen, die Kaiser Karl V. unterzeichnete. Diese Gesetze verboten die Versklavung der indigenen Bevölkerung, schrieben eine schrittweise Abschaffung des Encomienda-Systems vor und bestimmten, dass die Indigenen als freie Untertanen der spanischen Krone zu behandeln seien. Es war ein bedeutender Fortschritt, zumindest auf dem Papier. In der Praxis wurden die neuen Gesetze in den Kolonien oft ignoriert oder nur halbherzig umgesetzt, und die Ausbeutung der indigenen Bevölkerung ging in anderer Form weiter. Aber Las Casas hatte einen moralischen Grundstein gelegt, der die europäische Debatte über Menschenrechte für Jahrhunderte beeinflusste. Was auf die Ankunft der Europäer folgte, war der sogenannte kolumbianische Austausch, ein Begriff, den der Historiker Alfred W. Crosby 1972 prägte. Es war ein massiver, beispielloser Transfer von Pflanzen, Tieren, Krankheiten und Menschen zwischen der alten und der neuen Welt, der beide Hemisphären für immer veränderte und die Welt, wie wir sie heute kennen, formte. Aus Amerika gelangten Pflanzen nach Europa, Asien und Afrika, die die Ernährung der Menschheit revolutionierten. Die Kartoffel, ursprünglich in den Anden beheimatet, wurde zum Grundnahrungsmittel in Irland, Deutschland, Polen und Russland und rettete Millionen Menschen vor dem Hungertod. Die Tomate, die italienische Köche erst skeptisch beäugten und für giftig hielten, wurde zum Herzstück der mediterranen Küche. Mais aus Mexiko verbreitete sich über den gesamten afrikanischen Kontinent und ernährt dort heute hunderte Millionen Menschen. Kakao aus Mittelamerika wurde zur Grundlage der europäischen Schokoladenindustrie. Tabak, Erdnüsse, Kürbisse, Bohnen, Ananas, Paprika, Vanille und Chili
fanden ihren Weg in die Küchen und Kulturen der ganzen Welt. Man schätzt, dass heute etwa ein Drittel der weltweiten Nahrungsmittelproduktion auf Pflanzen zurückgeht, die ihren Ursprung in Amerika haben. Im Gegenzug brachten die Europäer Weizen, Reis, Zuckerrohr, Kaffee, Pferde, Rinder, Schweine, Schafe, Ziegen und Hühner in die neue Welt. Die Pferde, die ironischerweise ursprünglich aus Nordamerika stammten und dort vor Tausenden von Jahren ausgestorben waren, veränderten die Lebensweise ganzer indigener Völker auf dem amerikanischen Kontinent. Die Prärie-Indianer Nordamerikas wurden zu berittenen Jägern und die Gauchos der südamerikanischen Pampas zu legendären Reitern. Das Zuckerrohr wurde zur Grundlage einer Plantagenwirtschaft, die ihrerseits den transatlantischen Sklavenhandel befeuerte, eine der größten Zwangsmigrationen der Menschheitsgeschichte, bei der zwischen dem 16. und dem 19. Jahrhundert etwa 12,5 Millionen Menschen aus Afrika verschleppt wurden. Doch der tödlichste Teil dieses Austauschs waren die Krankheiten. Pocken, Masern, Grippe, Typhus, Pest, Malaria und Keuchhusten verbreiteten sich wie Feuer unter den indigenen Völkern der gesamten westlichen Hemisphäre. Zwischen 1492 und 1650 starben nach Schätzungen von Historikern zwischen 80 und 95% der gesamten indigenen Bevölkerung Amerikas. In der Karibik war der Verlust noch drastischer. Bis 1600 waren auf den meisten Inseln mehr als 99% der ursprünglichen Bevölkerung verschwunden. Es war eine der größten demografischen Katastrophen in der Geschichte der Menschheit. Und doch, die Taíno verschwanden nicht vollständig. Ihre Auslöschung war nicht total, so sehr sie es auch zu sein schien. Ihre Gene leben weiter in den heutigen Bewohnern der Karibik. Genetische Studien, die in den letzten Jahrzehnten durchgeführt wurden, haben gezeigt, dass ein erheblicher Anteil der modernen Bevölkerung von Puerto Rico, der Dominikanischen Republik und Kubas Taíno-DNA in sich trägt. In manchen Regionen liegt der indigene genetische Anteil bei über 15%. Die Taíno sind nicht verschwunden. Sie wurden Teil einer neuen Bevölkerung, einer Mischung aus indigenen, europäischen und afrikanischen Vorfahren, die die einzigartige Kultur der heutigen Karibik geschaffen hat. Ihre Worte leben weiter in Sprachen auf der ganzen Welt, in Worten, die wir täglich benutzen, ohne zu wissen, woher sie kommen. Hängematte, Hurrikan, Kanu, Tabak, Barbecue, Mais, Kartoffel, Tomate, Schokolade. Und ihre Nachfahren kämpfen heute um Anerkennung und um die Bewahrung dessen, was von ihrer Kultur erhalten geblieben ist. 1998 wurde die Vereinigte Konföderation des Taíno-Volkes gegründet. Eine Organisation, die sich der Wiederherstellung der Taíno-Kultur, Sprache und Religion widmet. In Puerto Rico, Kuba und der Dominikanischen Republik gibt es Gemeinschaften, die ihre Taíno-Herkunft pflegen und traditionelle Methoden der Landwirtschaft, des Fischfangs und der Heilkunst fortführen. Die Geschichte des 12. Oktober 1492 ist also keine einfache Entdeckergeschichte. Sie ist die Geschichte einer Begegnung zwischen zwei Welten, die tragisch endete, aber deren Folgen uns alle betreffen. Sie ist die Geschichte eines Mannes, der mutig genug war, ins Unbekannte zu segeln und gleichzeitig blind genug, um in einer gastfreundlichen Zivilisation nur Untertanen und Ressourcen zu sehen. Sie ist die Geschichte eines Volkes, das jahrtausende lang in den karibischen Inseln eine blühende Kultur aufgebaut hatte und das innerhalb weniger Jahrzehnte fast vollständig vernichtet wurde. Und sie ist die Geschichte eines Austauschs, der die gesamte Menschheit veränderte, zum Guten und zum Schlechten. Jedes Mal, wenn du eine Tomate isst, eine Kartoffel schälst, Schokolade trinkst, Mais kochst oder Tabak siehst, berührst du ein Erbe, das an jenem Tag begann, als ein genuesischer Seemann einen Strand in den Bahamas betrat und glaubte, er sei in Asien.
Jedes Mal, wenn du das Wort Hurrikan sagst oder Kanu oder Hängematte oder Barbecue, sprichst du die Sprache der Taino. Sie sind nicht verschwunden. Sie leben weiter in der Welt, die sie mitgestaltet haben, auch wenn die meisten von uns das nicht wissen. Und vielleicht ist das die wichtigste Lektion dieser Geschichte, dass keine Begegnung ohne Folgen bleibt, dass jede Entdeckung auch ein Verlust sein kann und dass die Geschichte nie nur eine einzige Seite hat. Und jetzt, wo die Sterne über uns leuchten und die Wellen leise ans Schiff schlagen, lass diese Geschichte langsam verklingen. Lass die Bilder der karibischen Inseln verblassen, die Stimmen der Taino leiser werden, das Knarren der Santa Maria verstummen. Spür, wie dein Atem langsamer wird, wie dein Körper schwerer wird, wie die Dunkelheit dich sanft umhüllt wie eine warme Decke. Du musst nichts mehr tun, keine Gedanken mehr festhalten, nur noch atmen und gleiten, gleiten und träumen. Morgen wird ein neuer Tag sein, mit neuen Geschichten und neuen Wundern. Aber für jetzt ist es genug. Für jetzt ist alles gut. Schlaf gut, und wenn dir diese Reise gefallen hat, dann abonniere den Kanal und aktiviere die Glocke, damit du keine Geschichte verpasst. Ein Like hilft dem Kanal enorm, und wenn du mir in die Kommentare schreibst, welcher Teil der Geschichte dich am meisten berührt hat, freue ich mich sehr darüber. Bis zum nächsten Mal bei Mondwort. Gute Nacht.